Zur Befestigung Ihres Raffrollos an der Wand brauchen Sie eine Wasserwaage, die Raffrollohalter aus dem Lieferumfang inklusive Schrauben und Dübel und den Zugschnurhalter mit Befestigungsmaterial, außerdem ein Maßband, einen Bleistift sowie einen Akkubohrer mit passendem Bit. Um die Position des Rollos am Fenster zu bestimmen, messen Sie die Breite Ihrer Fensternische. Ziehen Sie diese von der Gesamtbreite des Rollos ab. Die Hälfte dieses Wertes entspricht dem Überstand des Raffrollos über die Fensternische. Die Raffrollohalter werden neben den Zugschnurführungen angebracht. Das Bohrloch befindet sich also 5 cm vom Rand des Rollos entfernt. Ziehen Sie nun diese 5 cm vom seitlichen Überstand des Raffrollos ab und Sie erhalten die Position der Bohrlöcher. Markieren Sie diese auf beiden Seiten der Nische. Achten Sie beim Festlegen der Höhe des Raffrollos auf dessen Pakethöhe. Überprüfen Sie mit der Wasserwaage, ob Sie gerade gearbeitet haben. Bohren Sie dann vor. Setzen Sie passende Dübel ein und befestigen Sie die Raffrollohalter an der Wand. Auf dem Tisch ist es noch einmal besser zu sehen. Die Nut in der Schiene des Raffrollos wird auf die Raffrollohalter gesteckt. Bringen Sie zum Abschluss den Schnurwickler an. Um die Kindersicherheit zu gewährleisten, sollte dies in einer Höhe von mindestens 1,50 Meter geschehen. Die Zugschnur können Sie dann einfach um den Halter wickeln und sicher verstauen. Wir wünschen Ihnen viel Freude mit Ihrem neuen Raffrollo.